Sollte es doch tatsächlich mal passieren, dass man seinen Benutzernamen vergessen hat? Zum einen steht er rechts oben, nicht zu übersehen. Zum anderen gibt es behilfliche Kommandos. Ich klicke auf Anwendung, Systemwerkzeuge, klicke auf Terminal und gebe ein Logname, Enter. Oder ich gebe ein, die Frage, wer bin ich, auf Englisch, w-h-o-a-m-i, Enter. Oder ich gebe ein, id, Leerzeichen, minus un, Enter. Untertitelung des ZDF, 2020